Ding, Leuchtturm oder wie? Das is echt. Schau mal links unten, wie schnell dass die Stöcke da owwe gehen. Fuck. Is der dumm oder was? Gib des mal! Du nimmst doch schon auf, oder? Ja. Krass. Leute, 306 Stöcke. Trust me, I'm an engineer. Hätten ja bald unser Haus jetzt gleich fertig. Okay. Und weg. Okay. Alter, wir haben so viel Äxte. Was macht der da? Axt erstmal abgewaschen. Hast du auch so einen Pickel? Wo? So einen. Nee. Kletterpickel, den hat er uns vorhin gegeben. Oder mir. Egal, ich bau jetzt da weiter, ich tu so, als ob ich da jetzt weiterbau. Und dann macht er das bestimmt auch fertig. Mit was tut man den Speer upgraden? Vier Knochen und Boss, wie heißt das? Mir fällt's gleich ein. Ich sag's dir gleich. Kleidung. Wenn er schon dabei ist, dann kann er das auch gleich fertig bauen. Er ist fertig. Ich snack mir jetzt seine Baumstämme. Was zum Engineer? Oh. Was baut der da? Ich geh jetzt wieder Holz fällen. Ah, ich brenn. Ich geh mit Holz fällen. Das ist ja meine einzige wahre Leidenschaft. Aber erst friss ich was. Hä? Erst friss ich was. Schau mal, ob in deinem Hasenkäfig noch was drin ist. Der Falle? Ja. Meine. Gut, dann fahren wir wieder raus, oder? In den Wald. Davor entspann ich noch kurz auf der Bank. Dass du nie en Locksled mitnimmst. Meine Hasenfalle. Die ist voll bei der falsche Richtung. Die ist ganz nah bei dem großen Baum. Ist die nicht da herum? Nein, die ist da, neben mir. Drin? Nope. Ich bau mir e Fallen, so schaut's aus. Wenn du da durchlaufst, dann aktivierst du die VR, gell? Ja. Ich dät sagen, wir roden jetzt des Waldstickl, weil dann müssen wir erstens net so weit fahren. Und zweitens sind wir dann ein bissl größer unterwegs. Also von der Rodungsfläche. Und net so strichweise nach hinten. Und hast du auch schon so Marihuana-Pflanzen gemacht? Klar. Ständig. Passt. Schupp. Wie viel hast du gesagt? Neini hast du braucht. Die Falle? Nee, eins, zwei, drei, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Ja, mit der brauchst du auch neini. Aber die schlagt schneller. Nee, du, ja, okay, ist außerhalb. Oh fuck. Ja. Na, ich hätt mich fast von meinem eigenen Baum da schlagen lassen. Jetzt darfst du mal einsammeln. Au. Hör mir auf, dich von deinem eigenen Baum da schlagen zu lassen. Sehr random. Lol, der Lizard. Der Klassiker. Falle ist aktiv. Allahu Akbar. Lad mal einen Stamm auf. Jo. Safe. Wurscht, ich mach en Oldschool. Ah, Scheiße. Ja. Bist Bist du am Arsch? Eigener Baum hat mich erschlagen. Ja, warte, das ist schon hinter. Das. Haben die Gegner gerochen. Was, da ich gestorben bin? Ja, ja, weil da war grad einer. Da bist du wieder am Start. Wo ist mein Locksled hin? Wo bin ich hingestellt? Hä? Also. Leute, ich brauch acht Schläge für einen Baum. Echt? Doch, nein. Hast du nicht gesagt, man kann dieses Haus im Wasser eigentlich gar nicht bauen? Das ist ja nicht das, was ich mein. Das ist was anderes. So. Das ist, was er baut, ist ein Custom House. Und meins ist ja so ein fertiges Holzhaus. Holzhaus. Ja. Alter, wir haben voll die fette Hütten. Zum Glück hab ich noch das Key rausgehauen. Wir könnten das ganze Veedel, wo du gerodet hast, verminen. Mit dem Hacker? Ja, ich könnt fragen. Siehst du die Lichtung, die wir gerodet haben? Muss gleich wieder umbrennen. Was? RIP. Gegner. Baum derschlagen oder Gegner? Baum. Karma, Bitch. Mal schauen, ob ich's gegen zwei schaff. Okay, solang die sich nur aufmuckt. Ah, was lasst das, Mann? Ich bin Professor What the fuck Einstein. Was denn noch? Hinter dir. Leute, der frisst die. Du musst weggehen, wir killen uns gegenseitig sonst. Ja, geh weg. Lauf, geh in Deckung. Ja, weg das. Ja, wir brauchen Hilfe, dann ein paar Gegner. Lass mich. Hä? Du hast kein Leben mehr. Ich hab mich geheilt. Wir haben jetzt die Rüstung drauf. Ja, ein paar Frühgegner. Ich hoff, es kraxelt nochmal einer auf den Baum auf. Und du hackst wieder. Komm runter! Wir haben das ganz ordentlich geklärt. Der hat uns eigentlich gar nicht viel geholfen. Da hinten auch noch zwei, aber egal, das werden jetzt.